Wir haben den 12.07.2022, das ist 14.29 Uhr. Der Helikopter macht seine Übungen. Ja. Das ist jetzt die dritte Runde, die er hier macht. Das ist jetzt das dritte Mal, dass ich ihn aufnehme. Und schon zuvor war er da hinten. Da kommen jetzt eine Information. Jetzt macht er wieder kehrt. Zwei Schwalben. Oh, das ist ein Schmetterling. Ich habe schon ein oder zwei gesehen, das habe ich gesehen. Und beim anderen, ich glaube, beim anderen Schmetterling habe ich schon noch gesagt, dass ich gesehen habe. So, und er dreht uns seine Runde. Es ist 14.32 Uhr, wir haben den 12.07.2022.